Unsere Frauen spielen echt super. Ein schönes, schnelles Spiel. Ja, und schau mal hier, sauber angelegt. Wunderbarer Spielzug. Jetzt zieh an! Na, schau dir den Pass an. Genial. Hey, super. Wie die zusammenspielen. Ole, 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 ole. Wir alle Champions. Super. Das ist echt, also ich weiß auch nicht, aber also so einen wirklichen Vorbau hat da keiner von denen. Ja, ja, aber die da, die hat einen echt knackigen Arsch. Ah, schöne lange Füße, oder? Ui. Schau doch mal hin. Hier liegt drin. Ja, die hat das sauber nicht. Ah, da unten. Ole, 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 ole. Jetzt, Pressing, Pressing! Sauber, zieh an! Bayern Comedy wird unterstützt durch die Glück alte Landbrauerei Schönrath.